Die Fleetwood Mac-Sängerin und Songschreiberin Christine McVie ist im Alter von 79 Jahren nach kurzer Krankheit verstorben. Das teilten die Band und ihre Familie in den sozialen Medien mit. Christine McVie schrieb den ersten Hit, den Fleetwood Mac in den USA hatten. Over My Head erschien 1975 und erreichte den 20. Platz der Single Charts. In dem Song Don't Stop verarbeitete sie die Trennung von ihrem Ehemann John McVie, einem der Gründungsmitglieder von Fleetwood Mac.